Es ist 7 Uhr morgens. Gerade mal 3 Stunden ist es her, dass die letzten Menschen vom italienischen Küstenwachenschiff auf die Aquarius gebracht wurden. Jetzt müssen die Menschen versorgt werden. Wir werden zur Brücke gerufen. Es gibt Neuigkeiten. We've had 6 search and rescue cases called with departures from our homes today. We're on our way to the 2 rubber boats that are the furthest north. They're outside 25 nautical miles. Those boats have been at sea probably for 12 hours already, maybe longer. They're very flimsy boats. It's actually quite windy today, and while it might seem very pleasant on board the Aquarius, it would be very different if you're 120 people in a flimsy rubber boat. Damit die Crew Platz zum Arbeiten hat und die 9 Geretteten den gleichen Prozess durchlaufen können wie die Menschen heute Nacht, wird das Deck geräumt. Alle Passagiere müssen auf die Seiten der Aquarius. Dann schnell noch ein letztes Mal einschwören. Die 2 Rettungsboote vom Schiff werden jetzt ins Wasser gelassen und dann geht's los. Die Schlauchboote selber, zu denen wir hinfahren, habe ich noch nicht gesehen. Ich versuche mal einen Blick drauf zu kriegen. Oh doch. Mit mir beobachtet Hebamme Juliette das Boot. What is in your mind right now? I'm happy we find them. They're not the living Coast Guard. Yeah, exactly. They're gonna be fine. Übersetzerin Serena wirkt ernster. Kannst du kurz sagen, was geht dir so kurz bevor du aufs Boot steigst, durch den Kopf? Ich probiere einfach immer die Ruhe zu behalten, so ruhig wie möglich zu sein, damit die Leute auch in meiner körperlichen Kommunikation sehen, dass sie nichts zu befürchten haben. Okay, weil dein Job ist, den Leuten zu vermitteln, dass sie jetzt in Sicherheit sind und dass sie ruhig bleiben. Journalist, das ist mein Stichwort. Das Prozedere kennen wir ja schon. Ab aufs RIP und GoPro dran. So, als allererstes fahren wir jetzt zum Boot hin und bringen dem Boot Schwimmwesten, weil die Leute auf den Schlauchbooten tatsächlich keine Schwimmwesten anhaben. Also sie sind ja mitten auf dem Meer, haben keine Schwimmwesten an, das ist wahnsinnig gefährlich. Also so schnell wie möglich hin. Am Boot angekommen, bleiben wir erstmal zurück und RIP 2 mit der Übersetzerin an Bord umkreist das Schlauchboot. Serena spricht mit den Leuten, versucht ihnen klarzumachen, sie sind jetzt in Sicherheit, dass sie nicht in Panik geraten und erklärt ihnen, was jetzt als nächstes passiert, dass sie jetzt Schwimmwesten kriegen und dass sie dann aufs Boot kommen. Und das sagt sie in Englisch, Französisch und Arabisch. So, jetzt fahren wir ran. Wie man das aus Filmen kennt, die Kinder und Frauen kriegen tatsächlich die Schwimmwesten zuerst. Das ist natürlich gerade bei den Kindern wichtig. Wenn was passiert und die Kinder haben keine Schwimmwesten, haben die kaum eine Chance, das hier zu überleben. Auch wenn das hier tatsächlich in der Sonne und mit den Wellen, das sieht ja irgendwie alles gemütlich aus. Das ist wesentlich gefährlicher, als man meint. Was man von hier außen gar nicht sieht, man sieht ja außen die Männer stehen, innerhalb des Boots auf dem Boden sitzen die Frauen und die Kinder. Dafür, dass die Menschen schon 12 Stunden auf diesem Boot ausharren, warten sie ganz schön geduldig, bis sie an der Reihe sind. So, jetzt haben alle Schwimmwesten, das heißt, der nächste Schritt wird sein, die Frauen und Kinder als erstes vom Schlauchboot auf die Aquarius zu shutteln. Wie schon in der Nacht laden wir die Menschen jetzt peu à peu auf unser RIP.
Wir sind voll. Jetzt geht's zurück zur Aquarius. Man hat wirklich das Gefühl, dass die Leute ruhig sind, weil sie mittlerweile irgendwie dem Team hier vertrauen. Ich gehe jetzt mit runter vom RIP. An Bord läuft der Prozess, den wir kennen. Schwimmwesten aus, herzliche Begrüßung durch Carolyn, Rucksack bekommen. Zum Schluss Registrierung und Triage. Die Menschen von letzter Nacht harren derweil immer noch auf dem Seitendeck aus. Maybe another 5 hours. Yeah, 5 hours. More boats coming. Come. Tatsächlich ist ein gar nicht zu unterschätzendes Element bei diesen ganzen Rettungsaktionen die Crowd Control, also wie man die Menschenmengen, die man hier dann an Bord hat, so kontrolliert, weil teilweise dauern diese Rettungsaktionen Stunden und die Leute müssen dann auf engem Platz zusammen warten, damit Platz für die Rettung ist. Heute läuft alles wie am Schnürchen, eine Rettung wie aus dem Lehrbuch. Und so sind nach circa 2 Stunden alle Menschen an Bord. So kann es weitergehen. Plötzlich ist da ein zweites Schlauchboot. Nick macht Druck. Okay, MSF medic and then life jackets. And then when we launch with 3, we are not here for boarding. I need all hands. I know, I need MSF medic and then life jackets on board. We're ready for the next operation. Okay. That's the way it's going. Und dann verlässt uns das Glück. I think they jumped. Eine komplette Seite des völlig überfüllten Schlauchboots hängt im Wasser. Menschen sind panisch vom Boot gesprungen. Die Bordcrew schmeißt alles, was schwimmt, ins Wasser. Die Rettungscrew auf den Rips macht dasselbe mit den Schwimmwesten. Jeder im Wasser braucht so schnell wie möglich etwas zum Festhalten, denn viele können nicht schwimmen. Ohne Schwimmweste ist man im Wasser auch kaum zu erkennen. In Nicks Haut will ich jetzt nicht stecken. Der muss da draußen entscheiden, wem er zuerst hilft. Mein größtes Problem ist, was soll ich filmen, was besser nicht. Plötzlich kommt der Funkspruch, den keiner hören will. CPR in progress. Das heißt, Tim meldet, dass er auf dem RIP jemanden ohne Lebenszeichen hat und Wiederbelebungsmaßnahmen laufen. Das ist der Moment, für den wir vor ein paar Tagen mit Übungspuppe Oscar trainiert haben. Okay, continue. Come on. You can do it. Come on, you can do it. Come on, buddy. Come on. Come do it. Can you do it? There you go. Ready? There you go. Ready? For me? Yeah. One. Come on, brother. Come on back. Come on, you can do it. Come on. Okay, keep going. Yeah. Let's see if he has a pulse. He's moving. He's got a pulse. He's got a pulse. He's got a really good pulse. Ein kleines Wunder. Aber über den Berg ist er noch nicht. Juliette versucht ihm die kalten, nassen Klamotten auszuziehen und ich kann jetzt nicht mehr einfach nur zusehen. Während wir uns um den Patienten kümmern, hilft ein Heli der irischen Marine bei der Rettung. Von oben sieht man die Menschen im Wasser sehr viel besser. Und dann geschieht das nächste Wunder. Der Mann, der leblos auf das Schiff kam, öffnet die Augen. Hello, my friend. How are you? What's your name? What's your name? Where are you from? Nigeria? Sierra Leone? Sudan? تحكي عربي؟ الحمد لله على السلامة.
Ich kann gar nicht beschreiben, was gerade in mir vorgeht. Wir haben dem Typen echt das Leben gerettet. Jetzt ist auch die zweite Rettung durch. Alle treibt die gleiche Frage um. Konnten wir alle retten? Wir wissen es nicht. Dann der nächste Funkspruch. Medivac, das bedeutet, unser Patient muss ausgeflogen werden. Und es bedeutet auch, das Vordeck muss frei sein. Ich packe wieder mit an. Das Deck ist frei und der Patient bereit für den Abtransport. Ein Helikopter der irischen Marine übernimmt ihn. Der Gerettete ist jetzt auf dem Weg in ein Militärkrankenhaus. Hoffentlich packt der Kerl das. Ich brauche jetzt eine kurze Auszeit. 2 Rettungen haben wir hinter uns und da kommt ja noch eine. Während wir zum nächsten Schlauchboot fahren, zieht der Himmel zu. Für mich ist gerade alles klar. Mittlerweile denke ich halt auch einfach, ich packe hier an, wo ich mit anpacken kann, weil jede Minute, die schneller sind, sind sie schneller beim nächsten Boot und weniger Menschen ertrinken dabei. Das ist so, man denkt so vorher drüber nach, journalistische Distanz, in dem Moment wird das einfach zynisch. Allein der Gedanke wird einfach zynisch. In dem Moment, wo Menschen vor deinen Augen sterben, wird der Gedanke, welche Distanz du wahren sollst. Man fragt sich das nicht mehr. Die Jungs und Mädels, deren Job das hier ist, sind jetzt schon wieder draußen beim nächsten Boot. Auch wenn die Bedingungen nicht besser werden. Jetzt wird das Wetter gerade richtig schlecht. Ein regelrechter Sturmbruch, regnet Regen. Und das hinter mir, das sieht schon richtig apokalyptisch aus. Da draußen wird es jetzt immer gefährlicher. Mir wird klar, hätten wir ein bisschen länger hierher gebraucht, hätten nicht alle mit angepackt, das kleine Schlauchboot hätte dieses Wetter nicht lange überstanden. Das hat vor 6, 7, 8, 9, 10 Stunden, ich weiß nicht, wie lange das her war, als wir auf dem Meer waren und es war blauer Himmel, Meer, man dachte, man will da drin schwimmen gehen. Die erste Rettung war super easy und dann ist einfach alles immer krasser geworden. Sowas steht man nur durch, wenn man zusammenhält. Vor allem, weil es einfach nicht besser werden will. Jetzt fängt auch noch der befürchtete Regen an. Man kann sich nicht vorstellen, wie sich das gerade anfühlt, dass es einfach immer schlimmer wird. Egal, weitermachen. Was auch sonst. Fuhre um Fuhre. Das gleiche gewohnte Spiel. Bis nach Stunden alle an Bord sind und das Schlauchboot endlich leer ist. Dann die letzte Amtshandlung. Das Boot samt Motor muss versenkt werden, damit es nicht einfach wiederverwendet wird. Vorher sprüht Nick aber noch die zugewiesene Nummer dieser Rettung aufs Boot. Sollte es gefunden werden, ist so nachvollziehbar, dass die Menschen gerettet wurden. Jetzt, 16 Stunden nachdem unser Tag mit dem Transfer begann, machen wir uns mit 588 geretteten Menschen an Bord auf den Weg Richtung Italien. Zeit zum Reden. So they pay them money in every way you can imagine. Like they shock you by electricity, they burn you, they cut you with their knives, you know. It's really hypocritical, and I think there should be a better system. And people shouldn't criticize what we're doing. We're just filling a gap. There will not be enough resources at sea to save people, and people will die.